Hi bei Bauboom Bang und herzlich willkommen zum nächsten Project Bang. Und alles fängt mit dieser Platte an. Wir fangen mit einer Sperrholzplatte an, einer Visa Sperrholzplatte. Ich nutze für meine Projekte, auch für den ganzen Bau meiner Werkstatt da unten, immer Visa Sperrholz. Das ist das, was ihr eigentlich auch aus so amerikanischen Bauvideos kennt. Wenn ihr euch fragt, was das ist richtig geiles Visa Sperrholz. Nur, dass das Holz in Amerika nicht daher kommt, wo dieses gute Holz herkommt. Das kommt nämlich aus zertifiziertem Anbau und das kann ich euch nur empfehlen. Achtet darauf, wo ihr euer Holz herholt und was für ein Holz. Egal, auf jeden Fall wird das ein Deko-Element und was genau? Erstmal Kopfhörer abnehmen, ich höre euch ja sonst nicht. Also, was machen wir? Ich habe erstmal eine fette Sperrholzplatte organisiert, 2,50 auf 1,25 und die werden wir uns jetzt in 9 cm Streifen schneiden, danach in 23 cm Streifen Stücke schneiden, aus den Streifen Stücke schneiden. So, und was habe ich vor? Kann ich euch sagen? Für die, die mir ein bisschen länger folgen, auch auf Twitch und Co., könnt ihr gerne mal vorbeischauen, live am Dienstag, wollte ich eine Riemchenwand oben auf meinem Dach machen. Und nach der Suche nach Riemchen und allem Pipapo bin ich echt verzweifelt, habe keine coole Idee gefunden und dann habe ich gedacht, warte mal. Die geniale und liebenswerte, beste Laura Kampf auf der ganzen Welt hat eine hammergeile Idee gehabt und hat in ihrer alten Werkstatt eine, naja, sage ich mal, Ziegelwand aus Holzziegeln, Fliesen gemacht. Und dann habe ich Laura schnell geschrieben und habe gefragt, hey Laura, mega geile Idee, darf ich das nachmachen? Ja, darfst du. Und deshalb mache ich's. Weil es ist einfach genial, es sieht super aus. Deshalb wünsche ich euch jetzt viel Spaß. Ich habe natürlich an den Kanten den leichten, groben Schnitt entfernt. Und genau, dann habe ich das Ganze nochmal von beiden Seiten geschliffen. Einfach nur zur Safety, ein bisschen Dreck nochmal abmachen und eine schöne Oberfläche zum Lackieren zu erzielen. Und jetzt wird das Ganze mit einem Acryllack auf Wasserbasis gestrichen in einem wunderschönen Olivgrün. Am besten an einem staubfreien Ort oder da, wo es einfach schön ist. Schönes Grün und ab zum Trocknen. Ich habe mir hier einen Abstandshalter hingeklemmt, das ist sehr genial auf so einer Festool-Kreissäge, weil ihr könnt einfach mit allen Klemmen auch hier in den Tisch Sachen festmachen. Sehr, sehr cool, auf jeden Fall hier in der Nut. Ich bin auf 56 Grad im Sägeblatt gegangen, habe 9,2 cm Abstand, denn ich habe alle Bretter auf 9 cm Stärke geschnitten und damit ich quasi nur oben eine Nut habe in dem Brett, bin ich auf 9,6 cm Abstand gegangen zum Sägeblatt in 56 Grad und schneide so jetzt alle Bretter. Danach länge ich sie in 23 cm Stücke und dann habe ich schon meine Fliesen.
Hier haben wir unsere fertigen Fliesen, wie gesagt 23 cm lang, 9 cm breit und dann hier im 53 Grad Winkel habe ich dann hier eine Phase angebracht. So, diese ganzen Fliesen kommen jetzt an die Wand und die könnt ihr an nahezu jede Wand anbringen, weil ihr könnt sie kleben und, so wie ich es mache, mit dem Nagler an eine Rigipswand festmachen. Das hält. Ich nutze extra noch zusätzlich ein bisschen Kleber, das heißt, ich klebe die an die Rigipswand und nagel jede einzelne Fliese mit einem Druckluftnagler an den Seiten fest. Das hält dann auf jeden Fall richtig dolle. Aber ich zeige euch noch einen Trick, den ich verwende für meine spezielle Anwendung. Erste Reihe ist schon dran. Ich habe vergessen, euch mitzunehmen. Jetzt habe ich einen halben geschnitten, denn in der nächsten Reihe geht es mit einem halben weiter. Wir montieren die Heizung nicht ab, wir fuschen und bauen alles vor die Heizung. Ich pack den mal hier hin. Das ist mir zu gefährlich. Alle Fliesen sind dran, aber ich möchte euch ja noch einen Trick zeigen, den ich hier angewandt habe, weil ich ja hier hinter noch eine Revisionsklappe versteckt habe. Video ist da oder da oben verlinkt. Wirklich sehr, sehr cool. Ich zeige euch gleich auch noch, was die Revisionsklappe kann. Aber weil mein Maß nicht dem entspricht und völlig egal, blöd, aber ich habe gewisse Fliesen, die hier locker... Ne, wo sind sie? Ich habe gewisse Fliesen, welche locker hier in dem System drin sind. Nämlich diesen Überstand hier haben. Da habe ich einfach 2 Schrauben eingebracht, habe im gleichen Maß Neodynmagneten eingelassen, festgeklebt da hinten. Und jetzt ist es eine Fliese, die keiner sieht, dass sie nicht wirklich fest ist, aber sie einfach rausnehmbar ist. So, zack. So kann man sie nämlich auch anbringen. Die Steckdosen habe ich auch in die Fliesen eingelassen. Das heißt, ich habe sie einfach nur ausgeschnitten. Eher gesagt, ich habe einfach, ich glaube, knapp ja, so 8 mm ungefähr ausgefräst. Und dann konnte ich wunderschön die Steckdosen auch einlassen. Und hier hinter ist jetzt meine Revisionsklappe. Bedeutet, öffne dich. Ist das cool? Und ihr seht, ist genauso wie ich wollte. Wieder zu. Ich finde es mega. Was ihr natürlich machen müsst, ihr habt einen mini kleinen Spalt. Ja, den hat man. Natürlich ist es auch noch Holz. Und ich habe hier die Seiten auch noch etwas abgenommen. Also hier Material abgenommen, was ich von vorne nicht sehe. Ja, dadurch es aber möglich ist, selbst in diesem Winkel, und das seht ihr, ist richtig viel Überstand, die Klappe hier so einzusetzen. Ich finde es mega. Meine Holzfliesenwand ist fertig. Ich bin mega stolz. Es ist wirklich viel Fleißarbeit, viel Dreck, aber ich finde, es lohnt sich. Ich hoffe, ich konnte euch auch inspirieren, so etwas einfach mal selber nachzumachen. Ja? Und ja, so könnt ihr einfach auch eure 4 Wände individualisieren. In dieser Ecke, ihr seht, ja, es ist wie gesagt alles fertig. Hier haben wir eine Betonwand. Auch da kommt bald ein Video zu oder ist schon da oben verlinkt, wie ihr das hier machen könnt.
Und mit dem Boden, mit der Wandfliese, den weiß gestrichenen Wänden, es ist einfach ein absoluter Traum hier oben geworden. Also ihr könnt euch natürlich auch alles angucken hier oben zu dem unfassbaren Dachausbau. Oh mein Gott, was für ein Projekt. Egal, also ich freue mich, dass ihr da wart. Da könnt ihr kostenlos abonnieren, da ist das nächste Video, schaltet die Glocke an und viel wichtiger ist, kommentiert fleißig, ich will wissen, was ihr zu dem Projekt sagt. Also bleibt schön gesund und bleibt hier bei Bau Boom Bang.